Einen. Wow. Danke Zeus. Dankeschön. Also bei den Röhren oben. Also ganz oben wo. Bedingung. Achso der andere. Der andere wurde schon besiegt. Ich glaub den hab ich jetzt gewonnen oder? Wer ist jetzt zweiter und wer dritter geworden ist die Frage. Ich hab gewonnen. Ich glaub Mario war direkt nach noch. Nein. Äh. Äh. I need to paint the switch. Ich hoffe ich konnte. Äh. Äh. Hä? Ich. Leute ich denke ich hab Corona. Denn irgendwie schmeck ich nichts mehr. Ich trinke Bier und es schmeckt einfach nach nichts. Oh. Es ist Kölsch. Okay. Dann ist alles gut. Egal wie nett er fragt. Jemand will mit Dieter Bohlen. Egal wie frei du bist. Nutten haben Freier. Egal wie cool du bist. Coca ist Cola. Uff. Es geht diese Scheiße los mit Finale. Na. Wie so ein perverse Alter. Warum machst du eigentlich ne Maske auf? Warum liegt da eigentlich die Stroh? Hallo Freie. Morgen halt mir das Eiweiß ab am Stadtplatz. Jo. Und du solltest zwischen 9 und 14 Uhr vorbeikommen. Bro. Wenn du teilen willst. Punkt. Du willst die ehrliche Eiersuche sicher nicht verpassen. Bro. Denn ansonsten hol ich mir deine Bitches. Jo. Damit wir mehr Kohle machen. Du musst nicht gießen. Es regnet. Achso. Komm mit. Nein. Nein. Das Monster ist immer schneller. Das glaube ich nicht. Nein. Ich bin gerade weggelaufen. Ich bin dir auch einmal weggelaufen vorhin. Ey. Das ist halt mega gruselig. Dieses Geräusch. Als ob Derby jetzt direkt um die Ecke wäre. Bin ich das? Ja. Mann. Welcher bist du? Nein. Der hat mich angelaufen. Nein. Nein. Ich bin mir ziemlich sicher, dass ich nicht schneller bin als die anderen. Okay. Und ein. Pukum. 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 Oh ja. Oh ja. Oh ja. Oh. To. Oh. Ich haske. Oh mein Gott. Äh. Skill würde ich sagen. Spanien. Uff. Ihr kriegt keine Blume mehr, weil ihr die alle am Anfang genommen habt. Okay, dafür bin ich jetzt im Softball. Ja, Mario, doof gelaufen, ne? Okay, das kann ich das nie. Dann kann er einfach Neustart drücken. Ähm, jetzt bin ich komplett unsichtbar. Was?! Was?! Im Ernst? Da war das Ziel hinter der Mauer. Äh, das sehen wir jetzt nicht mehr, komm! Nein! Hey! Das hört sich nicht gut an. Meine Hose! Pfff! Scheiße! Das hört sich nicht gut an. Scheiße! Ahhhh. Ja! Das hört sich nicht gut an. Ja! Das hört sich nicht gut an. Oh, man. Oh, that's right, that's right. You and your genital will have a ton of fun. Fritte, mein Bier wird warm. Ich bin ja schon da. So, Strohentrick ist bereit. Stroh- Alter. Stroh-alb. Kommt, das Bier überschäuft erstmal. Schaut, dass es nicht mal nett auf dem Nadiem steht. Hauptsache nicht nett. Ich bin letzter. Nein. Alter. Ernst, ne? Komm ich da denn hin? Heul. Gar nichts. Fuck. Das ist der Arbeitslaptop. Voll mit Bier. Ähm. Ich unterbreche mal ganz kurz. Boah. Boah. Boah.